Herzlich willkommen zum neuen Video der REA Elektronik GmbH. Mein Name ist Frank. Mein Name ist Daniel. Und wir sind hier beim Malteser Rettungsdienst in Fulda. Eins kann ich sagen, heute wird es spannend. Unser Thema heute MDR und UDI. Als die Redaktion mit diesem Thema um die Ecke kam, haben wir kurz den Glauben verloren. 175 Seiten, Dokumentation, Normen und Regelwerk. Hochemotionales Material. Und dabei ist die Medical Device Regulation bis dato noch gar nicht umgesetzt. Denn wenn bei Medizinprodukten irgendetwas schief läuft, kommt gleich jemand um die Ecke und fragt, was, wo, wer, warum. Hier bei dem Malteser Hilfsdienst arbeitet man tagtäglich mit medizintechnischen Produkten, die alle nach MDR gekennzeichnet werden müssen, früher oder später. Was das bedeutet, warum das Ihnen als Patient hilft, aber auch den Rettungskräften hier vor Ort und warum professionelle Kennzeichnung heute schon Leben retten kann, das schauen wir uns jetzt an. MDR, Medical Device Regulation, heißt nichts anderes als Europäische Medizinproduktverordnung. Alle Produkte werden in unterschiedliche Klassen kategorisiert. 4 Klassen, die alle andere Umsetzungsfristen haben. Klasse 3 muss umgesetzt werden bis zum 23. Mai 2021 und beinhaltet unter anderem Herzkatheter, Gelenke oder Implantate. Die Klasse 2a stellt für den Patienten ein mittleres Risiko dar. Die bekanntesten Produkte in diesem Bereich sind Hörgeräte, Kontaktlinsen, aber auch Spritzen. Klasse 2b stellt für den Patienten ein erhöhtes Risiko dar. Produkte wie Defibrillatoren und Beatmungsgeräte, wie auch Produkte der Klasse 2a, müssen bis einschließlich 26. Mai 2023 nach MDR beschriftet werden. Die Klasse 1 stellt für den Patienten das geringste Risiko dar. Die bekanntesten Produkte in diesem Bereich sind Verbandsmaterialien, Brillen, Zahnseide, aber auch chirurgische Bestecke. Das Ende der Übergangsfrist für diese Klasse ist der 26.05.2025. UDI, das steht für Unique Device Identification. Das bedeutet, dass alle Produkte der vorher genannten Kategorien mit einem Inkjet-System, Lasermarkiersystem oder Etikett gekennzeichnet werden müssen. Dabei werden statische Daten, dem Device Identifier, wie auch variable Daten zur Produktverfolgung, der Production Identifier, gekennzeichnet. Sprich, eine Serialisierung, wie wir das jüngst in der pharmazeutischen Verpackungsindustrie umgesetzt haben. Das hat für die Hersteller den Vorteil, dass Produkte rückverfolgbar sind, illegale Medikamente und Plagiate leichter identifizierbar sind. Patienten und Patientensicherheit stehen hier an oberster Stelle mit dem Ziel zur Reduzierung der Verwechslung und Eindämmung von Kunstfehlern. Alle diese Daten sind in der europäischen Datenbank namens Eudamed registriert und werden hier verwaltet. Diese Daten werden in Form von alphanumerischen Zeichen und Ziffern auf dem Produkt gekennzeichnet. Zusätzlich referenzieren wir auf einen maschinenlesbaren Code. Im Fall eines Data Matrix Codes nutzen wir die GS1-Datenstruktur. Diese Codes müssen nach Normen entsprechend geprüft werden. Auch diesen Part übernimmt REA mit den REA Verifiern.
jetzt schauen wir mal, wie es auf dem Rettungswagen mit den Produkten aussieht. Jetzt sind wir im Rettungswagen bei Notfallsanitäterin Natascha. Hallo Natascha. Hallo. Die meisten von uns kennen einen Rettungswagen, zum Glück muss man sagen, nur von außen und nicht von innen. Wie oft rückst du und dein Team pro Schicht eigentlich aus? Also pro Schicht sind wir ungefähr 5 bis 6 Mal draußen und je nach Intensität des Einsatzes richtet sich dann auch die Dauer. Jetzt sagt man umgangssprachlich, die meisten Unfälle passieren im Haushalt. Corona-bedingt sind viele Personen zu Hause. Hat sich da irgendwas für euch verändert? Also die Einsatzzahlen sind tatsächlich gleich geblieben. Für uns ist es natürlich ein erheblicher Mehraufwand. Wir müssen auf unseren Eigenschutz achten, wir müssen uns anziehen, Okay. wir müssen desinfizieren, wir müssen nachbereiten, dokumentieren. Es ist ein bisschen mehr geworden auf jeden Fall. Wenn ich mich hier so umschaue und das Equipment sehe, da ist ja nahezu alles möglich, bis auf eine Not-OP, oder? Eine Not-OP könnten wir tatsächlich auch durchführen. Ja, also wir sind da, um lebenserhaltende Maßnahmen durchzuführen. Wir kleben Pflaster, wir können Schienen, wir könnten hier eine Geburt durchführen und tatsächlich auch einen chirurgischen Atemweg. Okay. Wenn ihr im Einsatz seid, dann müsst ihr wahrscheinlich viel notieren oder dokumentieren. Wie verhält sich das? Es ist in den letzten Jahren leichter geworden, weil wir jetzt so ein Pad haben und keine handschriftliche Dokumentation mehr. Ja, da wird alles dokumentiert, vom monatlichen Check auf Verfall und den täglichen Check auf Bestand, dass alles da ist und dass das Team dann auch alles dabei hat, was es braucht. Okay, das heißt für mich, dass alle Produkte, Medikamente markiert, gekennzeichnet, beschriftet sein müssen. Das ist richtig. Okay. Wäre es nicht sicherer und einfacher, wenn du die Produkte einfach abscannen könntest? Das wäre auf jeden Fall leichter für uns und würde einiges an Zeit ersparen. Und hier kommt UDI und MDR zum Einsatz. Wie von Daniel angekündigt, schauen wir uns jetzt mal ein paar Kennzeichnungen aus der Praxis an. Hallo Natascha. Hallo. Ich sehe, du hast ein bisschen was vorbereitet. Was haben wir denn hier? Ja, also unser täglich Brot aktuell, die FFP3-Maske. Das ist momentan ein ganz interessantes Thema. FFP2 und FFP3-Masken sind kennzeichnungspflichtig. Hier mit dem kartuschenbasierten System hochauflösend gedruckt, noch ohne Data-Matrix-Code, technologisch aber umsetzbar. Ja, als nächstes die Infusion, brauchen wir auch jeden Tag. Hier, das ist zweierlei gekennzeichnet. Hier haben wir einmal den Data-Matrix-Code hochauflösend schon gekennzeichnet, inklusive Chargencode und Best-Before-Date. Zusätzlich aber nochmal eine Chargenkodierung mit einem Continuous Inkjet-System, was aufgrund der Produktgeometrie nötig ist. Die Spritze zum Aufziehen von Medikamenten. Die Spritze, die haben wir eben schon in der Hand gehabt. Da ist die Umstellung tatsächlich schon erfolgt. Hier haben wir einen GS1 Data Matrix Code abgebildet, der auf die alphanumerischen Zeichen und Ziffern referenziert. Der Anbieter ist hier schon seiner Zeit weit voraus. Ja gut, und natürlich wegen Corona, wir müssen Fieber messen, haben wir Fieberthermometerhüllen. Hier haben wir schon die Data Matrix Kodierung, auch referenziert, allerdings mit einem CO2-Laser auf die Fallschachtel kodiert, wie wir das auch aus der pharmazeutischen Verpackungsindustrie kennen. Hier haben wir eine Unverlierbarkeit der Kennzeichnung. Gut, unser EKG habe ich noch. Auf den Defibrillationspedals ist noch sowas drauf. Hier haben wir ein schönes Beispiel dafür, dass das auch schon umgesetzt wurde, hochauflösend auf einem Etikett und hier aufgespendet. Wunderbar. Sie sehen, man kann mit Fug und Recht behaupten, dass professionelle Kennzeichnung nicht nur Leben rettet, sondern auch die tägliche Arbeit unserer Einsatzkräfte enorm erleichtert. Ein spannender Tag auf der Rettungswache vom Malteser Hilfsdienst geht zu Ende. Sind auch Sie Hersteller von medizinischen Produkten und müssen sich den Kennzeichnungsanforderungen der Zukunft stellen? Dann kommen wir sehr gerne bei Ihnen vorbei und beraten Sie in dem Prozess. Wir sind Vollsortimentanbieter für Kennzeichnungslösungen und Verifier. Wir müssen jetzt zum nächsten Einsatz. Wir sagen Dankeschön und auf Wiedersehen. Schalten Sie wieder ein, wenn es heißt Kennzeichnungsprofis vor Ort.